Hier sind Schrotflinten unschlagbar. Ist jetzt los? LOL. Ja. Giftgas! Die Deutschen! Ich Oh, führe. Schätzli. Wir haben dich in unser Haus gelassen. In Ja, unser ist aber nicht. Herz. Oh, Vertraue Ich lade dem dich in mein Herz und und weißt du, was ich du findest die Ich lasse mich noch ganz neu mit anders rein. Oh, Scheiß. Ich habe einfach, weil ich das erste Mal da war, bin, probiert, das Rad zu treten. F Welches? Was und am Boden ist. Ist das ein Reh oder ist das so ein Has? LOL, das ist ein Has mit Geweih. Es ist so klein und herzig. Das ist ein Has mit Geweih, das ist eine Und du hast Missgeburt. Probiert es auch. Du kannst es sehen. Er zeigt auf mich, nicht auf Und dich. wir sind nicht Er verrückt. Zeigt auf mich. Jetzt zeigt Aber sich was links sollen auf, wir also. tun? Einfach Wahrscheinlich auf meinen warten Schwanz. das Unvermeidliche? Riesenlaut. Behaupte nicht. Du bleibst jetzt liegen, ganz still. Sie stechen mich ab! Aua! Ah, mein Bauch! Jesus. Jesus. Bist du schnell aus Was dem ist das da Rausch drin? erwacht? Yes. Das Zeug kann dein Gott. Gehirn kräftig in den Arsch ficken. Oh ja! Das ist so unerwartet gekommen. Ich habe nur den letzten Teil gehört. Kräftig in den Arsch ficken ist das Einzige, Mann. Geil. Achtung, Samuel! Was? Samuel! Ran! Ah! Ein Fisch! Du Arschzapfen. Ich hau ihn! Oh nein, das ist nur. Mit dem Orange. Hula-Hut macht sich gut. Ah! Ich habe ihn vorgestoßen und er ist in alle Hänge reingetatscht. Ich gehe jetzt an den frechen Body. Ein Reh! Das ist irgendwie kein Reh. Fuck, ich habe aus Versehen Dynamit gerührt. Oh, Oh, ein Bär! Hallo! Was? So, das geht Oh öfters. nein! Tja, Wie das ausgesehen? Heute gibt's gegrilltes Arschloch! Was? What the fuck? Was? Oh mein Gott, ich kann auf dem Server. What Okay, the fuck? jetzt ist ein Bär. Der ist eine Bombe. Der Bär rollt immer noch. Oh, der Das ist lacht jetzt noch. gerade ein Virus. Oh fuck. Jetzt ist es ein Biber. Nicht der Biber. Oh, Biber hat mich gekillt. Oh, ich höre einen Puma. Achtung, hinter dir! Wie du beide. Ah! Er hat mich voll Ah! Aua! Schau jetzt. Er rollt immer noch. Oh Mann. Jetzt warte. Oh, Achtung! Oh, warte, warte, warte. Schau, wie der angreift. Ah! Er greift da. Richtig auf den Kopf geht ist. Ah! Warte, ich nehme Alkohol. Fuck, Warte, das ich habe das geht Richtige nicht. für zwei Bisons. Schau jetzt! Sie haben beide den Flip gemacht, hast du Oh, ich gesehen? bin auf Fallschaden gestorben. Ah. Hilfe! Nein, du Nick! roll nicht langsam. Nick! Schön. Ah! Er landet! Nein, Samuel! Ich habe nicht einmal einen Drecksstör gefangen, also was erwartet es von mir? Okay, das war er, weil er ist direkt weg. Im Admiral nach, okay. Wo ist der Admiral? Nein, nach dem Admiral. Du bist nicht hinterhergegangen. Heilige Scheiße, du hast ihn! Du hast ihn echt gefangen! Was? Oh mein Gott! Einmal Ich habe ihn bekommen. Ich habe ihn an der Leine gehabt. Er ist verdammt schnell an der Leine, du bist einfach zu ihm gefahren und nachher ist er halt gerade an mir dran gewesen. Eben! Hure Alter, das ist Scheiße! das geilste Duo, Alter! Scheiße, ich glaub's nicht. Alle haben versucht, den Admiral zu fangen, schon seit bevor ich geboren Wir sind wurde. in ihn gefahren. Der Kohle trennen, aber ich kann's kaum erwarten, dass sie alles hinter Wir haben ihn einfach direkt Wie einen bösen umgebracht. Traum. Ich weiß nicht, wie ich dir jemals danken kann. Pass auf dich Oh, auf. ich weiß wie. Oh. Ah. Wo sind die Gegner? Da hinten hat's nicht. Tönt wie's. Oh, ich schleich mich an! Oh, ich habe sie mit einem Schlag ausgenommen. Warte. Oh, okay, der ist schon tot. Ja, wie schwach sie. Ah, er lebt noch! Zickzack! Zickzack laufen! Haben ihn ausgenockt. Beste Taktik, Alter. Ich knock sie aus und du kriegst sie rein. Küssen dir die Menschen wegen Fords End eigentlich schon den Hintern? Boy, Press. Ich bin keine Pinata, also schlag mich nicht. Nein! Nein, oh mein Gott! Komm wieder rauf. Werde ich immer schaufeln. Wie das Die tönt. Schaufel. Look, look. Warte, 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 geh mal weg. Was willst du damit? Nein, Samuel! Schau, ich bin jetzt ein Athlet. Oh mein Gott! Oh mein Gott! Das ist Spielwaffe! Du machst dir so langsam einen Namen. Ja. Mächtiger Gott, was zum Teufel war das? Gut, dass du zur Vernunft gekommen bist. Gut, dass ich zur Vernunft gekommen bin.